Ja Leute, Peace, ich bin's, der Maurice. Heute gibt's mal ein Video wieder aus Zürich. Bin vor einem Jahr in Zürich gewesen, mit dem Simon und mit dem Gianluca. Keine Ahnung, wo die beiden stecken. Die sind daheim heute und haben nicht wollen mitkommen. Keine Ahnung, wollen FIFA zocken oder Sonstiges. Aber der Baum da ist sehr interessant, finde ich. Und ja, oh, Gianluca, bist du auch da? Oh, hoi. Wie lange bist du schon da? Seit einem Jahr. Seit einem Jahr in Zürich? Okay, Respekt. Gehen wir mal wieder weiter, kommst du mit? Oh, da hat's einen schönen Hirsch, Gianluca. Einen schönen Hirsch hat's da. Oh, schön ist der Hirsch. Ich schaue mal um. Oh, schau da. Oh, Simon, du auch da. Oh, Simon, seit wann bist du da? Seit heute. Seit heute? Ja. Oh, haben die gar nicht bemerkt. Kommst du auch mit? Ja. Jo Leute, Peace, ich bin's, der Maurice. Und ich Simon. Ich bin der Gianluca. Wir sind heute auf dem Platzspitz. Ja. Wie vor einem Jahr. Der Simon, der Gianluca und ich. Wir schauen heute ein bisschen in Zürich umeinander, was so in Zürich läuft, und nehmen euch mit. So, wir sind angekommen auf dem Uetliberg. Ja. Und wir sind gerade da, wie? Wir sind gerade hier auf einer Aussichtsplattform und der Simon hat nicht hochkommen, aber wir sind hochgegangen und da hast du die Aussicht über ganz Und es ist Zürich. schön. Es ist total schön. Da ist der Simon. Simon! Was muss Foto machen? Und er will immer Fotos machen. Bist ruhig, sag das nicht. Gut. Hast du jetzt das wirklich gefilmt? Ja, das habe ich gemacht und gefilmt. In mir wieder. Wir sind wieder in Zürich. Der Gianluca geht heim. Der Simon, da ist der Simon. Der Simon und ich erkunden Zürich noch mehr. Noch mehr, was in Zürich läuft und was so in Zürich gibt. Auf jeden Fall, tschüss Gianluca. Ciao. Tschüss, tschüss. Wir sind jetzt in Winterthur, der Simon und ich. Ich esse hier zwei feine Hotdogs. Der Simon hat nichts wollen, deswegen habe ich gerade zwei für mich. Die Stadt Zürich ist ein globales Bank- und Finanzzentrum am Nordende vom Zürichsee, am Norden in der Schweiz. Wallisellen, eine politische Gemeinde im Bezirk Bülach. Wallisellen liegt zwischen dem Fluss Glatt und dem Hardtwald. Mit im 2015 gemessenen 15.000 Einwohnern. Affoltern am Albis ist eine politische Gemeinde und Hauptort seit 1837 vom Bezirk Affoltern. Mit dem 2008 gemessenen 10.000 Einwohnern. Die Einwohner von Affoltern am Albis werden Affoltemer genannt. Dübendorf ist eine Stadt im Bezirk Uster vom Kanton Zürich in der Schweiz. Sie ist mit dem Wachstum Von der Metropolregion Zürich zu einer städtischen Siedlung geworden und nennt sich heute Stadt. Mit dem 2008 gemessenen 23.000 Einwohnern. Das wär's gsi vom heutigen Video. Wir sind in Zürich gsi, der Gianluca, der Simon und ich. Und Dübendorf, Affoltern am Albis, Wallisellen, Winterthur, Zürich, der Uetliberg angeschaut. Ich hoffe, hat euch gefallen. Wenn es der Fall war, dann würde mich freuen über einen Daumen hoch. Und falls ihr noch möchtet und mich unterstützen wollt, würde mich freuen, falls ihr das Video hier teilen würdet. In dem Fall würde ich sagen, bis zum nächsten Freitag. Macht's gut.